Herr Steinke, ich habe für heute Abend eine Gangbang-Party organisiert. Wenn Sie wollen, können Sie mal zum Abschalten von Ihrem hartnäckigen Tag vorbeischauen, wenn das für Sie in Ordnung ist. Kurze Sache dazu. Ja. Sind da auch Frauen bei? Ja, ich habe auch Frauen organisiert. Dann bin ich raus. Einen schönen Tag noch, Herr Moser. Macht's gut, Jungs. Einen schönen Tag noch. Okay, das lassen wir mal dokumentieren. Das ist aber auch so, Herr Lightcoin lässt sich doch gerne mal nachschicken. Ist das ein warmer, Herr Steinke? Ich glaube schon, so wie Herr Lightcoin. Ah, okay. Na gut. Warum seid ihr so? Der Geil, ich verstehe es nicht. Ich weiß nicht, ob das... Was? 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 Nein. Non, nein, nein. Nö, ne, ne, ne! Ich sollte es fest! come on bro come go bro go fake blood huh come on bitches come on come on motherfuckers come on jump him bro jump him bro fake bloods fake bloods bam death bro go die bro motherfuckers come on bitches don't run bitches come on come on motherfucker come on bitches come on bro come on bro yeah run bitch run run bitch and shut the fuck up bro run bitch run motherfucker run run motherfucker bam go die bro nice my phone man hey yo bro are you crazy bro so du kannst du immer gerne meine freundin bleiben so immer an meinem seite bleibt und sagt ich bin big dick keiner fickt mit mir außer du summer weil du bist meine freundin mir gehört ganz los santos wenn ich will bin ich morgen der zwölfer auf ganz los santos du willst mir nicht glauben dann geht mir 24 stunden und ich bin der zwölfer ganz los santos setz dich wieder setz dich wieder somers was möchtest du zu den worten sagen ein beleidigung wirst du 60 hafteinheiten bekommen so vorwärts jetzt küsst dein herz lauf lauf du steck schei oder wie laufen bin ich denn und lauf lang das war einer zu viel man das war einer zu viel wir werden gekündigt wegen dir ich verliere meinen job ich verlier mein haus ich verlier alles ich habe wirklich Angst Hallo? Bitte? Was ist los? Du hast angerufen Uwo? Bitte bitte ich habe wirklich Angst Was habe ich? Können Sie ein bisschen stöhnen dabei So werden Sie gesagt Obwohl ein Teil von MESPD sein möchte ich Uwo Warum? Ja Bitte, bitte kommen Sie schnell Ok, kommt gleich die Dame, ja? Wagenslern Dämon Kommt mit rein, komm, ja, ja Ich habe eine Frage, ich habe eine Frage Ja? Ich sehe nur eine von euch Wie, siehst du nur mich oder was? Dann sollst du einmal ins Wasser springen und wieder rauskommen Ja, ja, was, was ist das? Was ist das? Hast du keine Eltern? Nein, willst du mein Daddy sein? Auf gar keinen Fall Chipshütten kann ich auch bei Netto holen Sie bleiben hier Erzählen Sie Ich habe heute bei MESPD die Presseabteilung ins Leben gerufen Mhm Aufgrund dessen, dass Visenews, äh, jetzt demnächst, ja, komplett am Start ist im Start Wir, das SI wird auch diesbezüglich Visenews zu sponsern Och Ähm Sie werden wahrscheinlich, ähm, jetzt ein bisschen wahrscheinlich mit dem Aumschlack Aber ich bin ein Freund von FUCH mans Du HURREN DUCK BVT Tut mir leid Herr Sheriff Ich, äh Da hat grad deine SMS bekommen Ääh Das Tut mir wirklich leid Mhh Ich sag erstmal die Distanz Ben, bleib hier Ähm Im Winter wäre das ja auch was für sie Für so eine Presseabteilung, aber das müssen sie nicht selber wissen Nee, das brauch ich nicht Gut, ähm Warte, warte Fliegt Da war noch so ein Motorradl, gell Aufpass Und wir könnten Felgen ausprobieren, aber Könnt sein, dass ich grob Schmerzen bekomme Da reinholen und hier im Parkhaus Du stehst da und schaust nach vorne Vorne liegen Ops da Oh, ähm Ähm, ja Gut, also ich glaub Das lassen wir dann mit dem Parkplatz auf Ja, ich glaub auch Okay, dankeschön, das passt so Mal zurück in die Reihe, man Oh mein Gott, oh mein Gott Wer war das, wer war das, wer war das Guck mal, wenn ihr keinen Heli fliegen könnt, ne Wo da Das war Kevin, das war Kevin, das war Kevin Oh gut, oh gut, oh gut, oh gut Dieser Schwanz soll in mich gehen, ja Scheißdorf Komm, geh in mich Geh in mich Geh in mich Geh in mich Groh Gunde Auf dem Boden von der Walze liegt Fahren durch die Stadt mit meinem Mann Bessler, dir mit dir Passagen Mit Vertragen, mach auch nicht mal schnappen Und ich fliege mit dir hoch über die Straße lang Und ich glaub nicht klein, wenn mir jemand was zu sagen hat